Ein wunderschönes Hallo, liebe Moto-Fans. Herzlich willkommen zu diesem Unboxing-Video, wo wir zusammen hier die Revelation Minis von Fisto und Beastman mit ihren jeweiligen Fahrzeugen bzw. Reittieren auspacken wollen. Bei Fisto ist es natürlich Stridor, altbekannt, ein Duo, was man ja schon gar nicht mehr irgendwie auseinander bekommt. Also wenn man an Stridor denkt, dann denkt man automatisch natürlich auch an Fisto als Reiter. Und trotzdem gibt es etwas Neues hier, nämlich den sogenannten War Sled mit Beastman, der in einem völlig unbekannten neuen Look daherkommt. Natürlich alles basierend wohl auf den Revelations Cartoon, der ja am 23.07. dann auf Netflix verfügbar sein wird. Wie genau, ist noch nicht bekannt, zumindest ist es mir noch nicht bekannt. Wenn ihr etwas Neueres wisst, dann schreibt es gerne mal in die Kommentare. Zumindest wird die erste Folge dann verfügbar sein. Ob dann gleich sämtliche Folgen, die geplant sind, auf den Äther geschmissen werden oder dann das Ganze im wöchentlichen Rhythmus oder so kommt, was ja auch gerne mal angewandt wird, das müssen wir dann noch schauen. Jedenfalls haben wir hier schon mal so den ersten Einblick. Ja, fangen wir mal hier mit Beastman und dem War Sled an. So, hier ist er in seiner ganzen Pracht. Wir sehen hier schon den großen, hier, das ist natürlich immer spiegelverkehrt, ihr kennt das Problem ja mittlerweile, den großen Revelations Schriftzug. Im Hintergrund sehen wir den Dschungel schön abgebildet, der natürlich toll zu Beastman passt. Und hier haben wir den War Sled, das erste Mal mit dabei. Wahrscheinlich eine Version des Sky Sled, den wir mit Sicherheit auch noch im Revelations Cartoon sehen werden, wovon ich definitiv ausgehe, denn wir haben da schon Fahrzeuge und Reittiere im Trailer gesehen. Falls ihr noch nicht gesehen habt, oder Teaser-Trailer, je nachdem, wie man es nennen möchte. Und ja, da werden wir mit Sicherheit auch diesen Kollegen hier dann sehen, beziehungsweise sein Pendant. Was haben wir da schon gesehen? Wir haben den Landshark gesehen, den Bashasaurus, wir haben natürlich Stridor gesehen. Also das Ding kommt jetzt hier nicht ohne Grund. Das ist eine andere Verpackung, als wir sie sonst bei den Minis kennen. Ja, und ich habe mir gedacht, ich nehme sie jetzt einfach mal mit. Ja, hier seht ihr also die beiden, so wie sie im Cartoon dann wohl vorkommen werden. Ganz genau wissen wir es noch nicht. Ah, ja genau. Ich kann hier mal eine kleine Theorie von mir zum Besten geben. Und zwar glaube ich, dass wir anfangs die Charaktere noch in ihren sehr klassischen Designs sehen werden und sie sich dann Stück für Stück verändern werden. Beastman hier mit seinem Bart, der ihn doch ein bisschen wie einen Klingonen aussehen lässt, der einen dreifach gezupften Bart hier hat. Und wir sehen ja auch Teela. Teela ist ja erst mit ihrer klassischen Frisur und später, es sei denn, ich vertue mich da und das ist ein anderer Charakter, das glaube ich aber nicht, sehen wir sie mit kürzeren Haaren. En nomine de Patri et Filius Sancti sage ich dann nur, ich hoffe, dass das nicht so sein wird. Denn ich mag das klassische Design von Teela schon sehr. Teela mit langen Haaren, entweder mit hochgesteckten Haaren oder halt wie im 2000X Cartoon mit langen Haaren. So diesen neumodischen Schnitt, gerne bei anderen Charakteren, aber bitte nicht bei Teela. Bei Beastman, es wird schwer, sich daran zu gewöhnen. Es wird aber einfacher als, glaube ich, bei Teela. Zumindest für mich. Naja, so, ihr seht also, das hier ist der offizielle Mini zu Beastman und dem ersten unbekannten neuen Design
eines Sky Sled hier, also der War Sled. Und den werden wir jetzt einfach mal zusammen auspacken. Vorne haben wir ja schon gesehen, hier sehen wir den War Sled nochmal abgebildet. Und hier, das ist die Rückseite. Jetzt ist die Frage, kann das Ding einfach nur fahren, wie es hier auf dem Bild abgebildet ist, oder hat es vielleicht sogar eine Rückziehfunktion? Kann ja alles sein. Gut, dann wollen wir das Ding mal auspacken. So, hier seht ihr den Hintergrund nochmal, wo wir dann nochmal eine Schlange sehen. Also es ist ganz nett gemacht. Den Eternischen Dschungel, vielleicht sogar den Wine Jungle, wer weiß. Ja, hier drin festgeklebt ist hier vorne dieser Banner. Das tun wir mal beiseite. So, das mal beiseite getan. Ja, und hier ist er, der War Sled. Also ist es nichts mit zurückziehen. Das Ding kann einfach über den Tisch fahren. Hat auch nur 2 Räder, und zwar genau hier. Und ansonsten wird er gerade gehalten von so 2 Pins, wie wir sie hier sehen. Leider keine Räder hätte man machen können, wäre, glaube ich, ganz angemessen gewesen. So. Und hier ist er. Gehe ich mal ein bisschen aus dem Bild. Ja, und hier ist er. Wir sehen, das Ding ist komplett in lila gegossen. Wir sehen, das Ding ist komplett in lila gegossen. Sowas wie hier vorne, beziehungsweise hier an der Seite, das ist nicht drauf gedruckt, das sind Aufkleber. Das ist jetzt nicht so schlimm, also da habe ich an so ein kleines Toy jetzt nicht so den riesen Anspruch. Ihr seht auch hier, die ganze Computerkonsole ist ein Aufkleber, kommt bei euch vielleicht nicht so gut rüber, aber das spricht dann natürlich auch für die Qualität dieses Aufklebers. Hier hinten haben wir die Düse, den Sitz, der separat bemalt ist, in einem dunkleren lila Ton. Und an der Seite haben wir hier dann die Lüftungsschlitze und eine Schlange, die sich hier windet. Das Ganze ist spiegelverkehrt dann auf der anderen Seite genauso und sieht wirklich schön aus. Da kann man nicht meckern. Dann haben wir hier die beiden Haltegriffe und vorne die Schlange, die ja bei den Evils dann vorne auf dem Sky Sled immer thronte. Jetzt hier beim War Sled. Wirklich schön gemacht. Vorne noch so eine Kanone da draus. Eigentlich wie der Jet Sled. Nur halt in neuer, sehr spannender Optik, wie ich finde. Ja, dann haben wir hier Beastman. Ja, bleib so wie du Beastman.
wäre hier ganz angenehm. Also ich finde ihn sehr gewöhnungsbedürftig. Für mich sieht er wirklich aus wie ein Klingone aus einem der alten Star Trek Filme, die dann noch eine etwas höhere Stirn hatten. Das Gesicht ist bemalt wie bei einem Kannibalen und der schon angesprochene Bart mit den 3 Zöpfen mutet doch etwas seltsam an. Da muss man einfach gucken, wie das im Cartoon rüberkommt. Ich habe schon so ein bisschen meine Witze über den Bart gemacht. Das werde ich mir an dieser Stelle hier einfach mal sparen und bleibe bei der Figur. Und wir sehen hier hinten den Haaransatz, was eine Neuinterpretation ist. Die Figur hat keine Rüstung. Also dieser typische Fellansatz hier ist nicht dabei. Und die Augen sehen eher so aus, als wären die Augenlider bemalt in so einem Goldton, Goldgelbton, und Beastman hätte die Augen geschlossen. Ja, ist okay, finde ich allerdings ein bisschen merkwürdig, weil er hat halt eben keine Pupillen und so sieht es aus, als würde die Figur kurz vor dem Zubettgehen abgelichtet worden sein. Bewegungstechnisch gibt es da auch nichts Neues. Die Figuren können hier an den Armen rundherum bewegt werden. Drüben natürlich genauso. Eine Waffe gibt es nicht dabei. Da hätte man dann ruhig mal die Peitsche recyceln können. Und das Hüftgelenk ist noch mit dabei. Und natürlich kann man ihm am Kopf bewegen, ein ganz klein wenig nach oben und unten, aber das ist nicht der Rede wert. Also da ist der Kopf in seiner Bewegungsfreiheit nicht eingeschränkt. Und wir haben eine ganz komplett neue Version des Zottelmonsters. Ja, dazu würde mich mal auch eure Meinung interessieren. Ist das was für euch? Gefällt euch diese neue Version von Beastman? Oder wollt ihr das dann doch wieder mehr Richtung klassischem Design haben? Ich persönlich glaube einfach, dass man sich da noch arg daran gewöhnen muss. So, jetzt haben wir aber natürlich hier den Warsled und Beastman soll das Ding natürlich steuern. Dazu haben wir hier 2 Pinne. Die Arme müssen dafür nach oben, beziehungsweise ein Pin ist da drauf, hier auf dieser Seite. Und ein bisschen mehr Stabilität gibt das Ganze natürlich, wenn man Beastman hier an den Steuer- bzw. Haltegriffen dran macht. Ja, normalerweise sollte er sehr genau drauf sitzen, denke ich, wie man es eigentlich kennt, oder drauf stehen vom Sky bzw. jetzt Warsled. Aber das ist auch schon okay so und ganz nice. Ja, also mit diesen kleinen Dingern kann man schon seinen Spaß haben. Mir gefällt der Warsled ziemlich gut. Ich bin ja generell für innovative Sachen, beziehungsweise auch Designs. Bei Beastman, ja, okay, das muss einem schon irgendwo gefallen. Was man aber auch noch sagen kann, ist, dass beim Warsled hier so ein bisschen Glitter aufgetragen ist oder mit eingearbeitet. Also hier färbt nichts irgendwie ab oder so, das wird wohl mit eingearbeitet worden sein, dass dem ganzen Ding hier nochmal ein bisschen mehr Qualität gibt. Also ich finde das nicht schlecht. Ja. So, dann haben wir noch Fisto. Ganz genau, der Mann, der Zuverlässige mit der eisernen Faust, wie er ja mal genannt wurde.
mit einem sehr neutralen Hintergrund, einem Himmel, wenn ich mich jetzt nicht komplett täusche. Oder ist es eine Wüste? Ja, es ist eine Wüste mit einem dunklen, lila-rosanen Himmel. Also wirklich nicht schlecht gemacht. Dann haben wir hier, es ist wieder spiegelverkehrt, also es ist schlimm. So, also wir haben hier dann Stridor abgebildet und natürlich hier den Schriftzug. Auch hier Eternia Minis Revelation, ganz klar. Und natürlich, ganz wichtig, nein, es ist auf dieser Seite, es tut mir echt leid, es tut mir wirklich leid, haben wir Netflix abgebildet. Ja, ein Netflix-Original-Cartoon natürlich, aber das wissen wir ja schon. So, dann packen wir mal aus. Und ja, ein bisschen schade finde ich es schon, ihn auszupacken. Achso, hinten natürlich noch. Ist jetzt kein großes Geheimnis. Also wir haben Stridor und hier nochmal Fisto, der hier abgebildet ist, wie er auf Stridor platziert wird. Aber das sehen wir ja gleich noch. Jetzt wird es ein bisschen laut. So, hier haben wir nochmal den Hintergrund. Ihr seht, es ist schlicht eine Wüste, eine Wüstenlandschaft. Es ist nicht mal ein Himmel, sondern einfach eine Wüste. Und hier mit diesem, ja, was soll es sein, diese Echse halt. Aber um die soll es ja jetzt nicht gehen. Das will ich gleich mal weiterleiten. Ich glaube, dass ich da jemanden kenne, den das sehr interessieren könnte. Aber so, jetzt erstmal zum Hottehü. So, da sind die beiden. Standfestigkeit, wenn die Faust unten ist, passt. Na, so dann nicht. Sehr klassisches Design. Schauen wir uns aber gleich noch an. Na. Ja, Standfestigkeit wie bei den anderen auch. So, sehr, sehr positiv. Man kann sogar die Beine bewegen, hat aber auch die klassische Pose hier. Ne? Also, da kommt man selbst, trotz dass es der Revelations Cartoon ist, wo wir ja jetzt einige Änderungen sehen und erfahren werden, jeder Nostalgiker dann auf seine Kosten. Wir sehen ein total klassisches Design, das jetzt nur in puncto Design angepasst wurde, damit eine Minis-Figur darauf Platz nehmen kann. Natürlich stehend. Wir sehen hier schon den Pin. Dann, was ich euch schon angekündigt habe, hier kann man die Beine bewegen. Hätte ich jetzt persönlich nicht mit gerechnet, hätte es vielleicht auch gar nicht gebraucht, aber muss man schon mal lobend erwähnen. Ja, sie lassen sich hier in diesem Radius dann bewegen. Dann kann man zumindest ein bisschen was posen. Auch der Schweif lässt sich bewegen, und zwar einmal um die eigene Achse. Worauf ihr verzichten müsst, ist die Beweglichkeit der Kanone hier hinten. Das geht nicht. Die ist mit dem Sattel aus einem Guss, wie man hier sieht, wenn ich meine Hand mal wegnehmen würde. So. Und sie ist auch nicht farblich irgendwie hervorgehoben, ist aber okay. Ja, innen sehen wir hier auch so diese technischen Details von den Beinen. Der Kopf ist beweglich zur Seite, lässt sich sogar einmal um sich selbst herumdrehen und wird
in keinster Weise irgendwie behindert. Das ist schon mal super. Jetzt natürlich die Frage aller Fragen, kann man die Maske abnehmen? Nein, sie ist hier fest mit dem Kopf verbunden. Es scheint drauf geklebt zu sein. Naja, wenn man mal versucht, mit dem Föhn dran zu gehen, warum nehme ich das an? Zum einen, weil wir hier, da, zwischen dem Halsansatz und der Kappe hier einen kleinen Schlitz haben. Und zum anderen ist das hier, dieser untere Teil der Maske, beweglich, wie ihr seht, also sehr flexibel. Aber der Rest ist fest drauf. Aber das ist okay. Also ein sehr positives Fazit für dieses kleine Ding. Finde ich das toll gemacht. Man muss sich natürlich hier so ein bisschen an das Design gewöhnen, weil wir kennen das ja eigentlich, dass die Figur drin sitzt. Aber das ist hier jetzt nun mal leider nicht möglich. Ja, dann fliegender Wechsel. Der Zuverlässige mit der eisernen Faust an seinen Revelations Cartoon Ebenbild angepasst. Ich hoffe, es kommt nochmal ein ganz normaler in der Miniserie für jene, die das sammeln. Ich sammle die Minis ja nicht mehr. Wo es mir drum ging, ist hier das Hottehü und der Warsled, weil ich diese kleinen Fahrzeuge ziemlich cool finde. Die Figuren gebe ich da gerne wieder ab. Ja, Beweglichkeit ist wie gehabt. Die Faust lässt sich leider nicht bewegen. Das heißt, die ist auf jeden Fall fest. Aber die Arme lassen sich genauso wie die anderen Figuren auch um die eigene Achse drehen. Beim Kopf wird es ein bisschen schwieriger, weil wir haben hier diese Erhöhung, die wir ja schon seit Jahr und Tag kennen, die auch fast punktgenau bemalt ist, aber auch nur fast. Und die schränkt die Beweglichkeit des Kopfes doch immens ein. Aber es reicht, würde ich einfach mal sagen. Ja, das Gesicht ist sehr... es ist anders, sagen wir es mal so. Der Bart ist auch etwas länger und die Frisur noch mehr durcheinander als wie bei der Vintage-Figur. Nicht einfach nur schlicht zurückgekämmt. Finde ich ganz gut. Kann man sich sehr gut dran gewöhnen. Wir sehen auch hier natürlich das Hüftgelenk vorhanden und die Hose in braun, Stiefel in lila, also fast genauso, wie wir es eigentlich kennen. Das heißt, falls kein ganz normaler Fisto mehr rauskommt, kann man sich auch, glaube ich, mit diesem hier gut begnügen. Das ist dann schon in Ordnung. Jetzt natürlich die Figur auf das Hottehü. Da ist es eigentlich ganz einfach. Man drückt ihn hier auf diesen Pin, der sich auf dieser Seite befindet, drauf. Und dann war es das. Also festhalten kann sich diese Figur nicht, weil nämlich hier diese Pinne hier an der Seite, diese Haltegriffe, für die Figur unnütz sind. Also das kann man leider nicht verwenden. Aber nichtsdestotrotz sieht das schon ganz nice aus. Man kann Stridor auch laufend, also rennend hier darstellen, wie man möchte. Also es sieht schon, das ist schon nicht schlecht. Das ist wirklich nicht schlecht. Ja, das wäre es also tatsächlich auch schon gewesen mit dem heutigen Unboxing. Ich kann in meine kleine Mini-Fahrzeugsammlung 2 weitere hinzufügen. Und ja, wo natürlich Stridor ist, da ist Nightstalker nicht weit. Der wird dann wahrscheinlich in einer Revelations-Version von Jitsu mitkommen. Und das dann natürlich als Repaint, aber ist ja auch vollkommen in Ordnung. Denn so wollen wir es sehen, so wollen wir es haben. Dann möglicherweise ja vielleicht sogar auch ohne Maske.
wenn das Teil hier schon irgendwo separat ist. Müssen wir abwarten. Der Warsled, eine sehr, sehr schöne Neuerung auf jeden Fall. Mit Beastman müssen wir gucken. Mit diesem Design werde ich noch nicht so ganz warm. Ich lehne es nicht ab, aber es ist trotzdem gewöhnungsbedürftig, obwohl bei mir neue Versionen doch, ich sag mal, schon offene Türen einrennt. Aber es kann einem nicht alles gefallen. Ja, in diesem Fall schreibt einfach mal eure Meinung zu diesen beiden Figuren und ihren Fortbewegungsmitteln in die Kommentare. Ich gebe jetzt einfach mal ab an das Outro. Wir sehen uns. Macht's gut. Tschüss, bis dann. Abonnieren, Glocke aktivieren, kommentieren, liken und bis zum nächsten Mal. Ciao.